Ich muss auf andere Gedanken kommen. Glücklicherweise ist die Stadt voller Ablenkung. Und die können sich nicht verstecken. Was soll das werden, wenn es fertig ist? Irgendwann werde ich dem CTOS danken müssen. Ein kleiner Hack ihrer Gesichtserkennungssoftware. Und ich habe Zugriff auf jedermanns persönliche Daten. Der Typ ist außer Kontrolle. Aber heute wird er niemandem was tun. Nur den Anruf tracen und ich hab ihn. Hey, immer langsam. Du weißt genau, was sie macht. Sie kommt da rein, streckt ihren Arsch raus, schüttelt sich den Kopf, beschwert sich ständig über irgendwas. Aber sie haben sie nicht alle. Warte, aber er ist okay. Okay, Daphne, du weißt, dass du Single bist. Du musst versuchen, ob da was geht mit... Hey, ich glaube, das gehört dir nicht, Kumpel. Okay, er ist hier irgendwo. Ich muss vorsichtig sein, unentdeckt bleiben. Mal sehen, was der Profiler sagt. Da wären wir. Das muss die Frau sein, die der Typ verfolgt. Er ist in der Nähe. Ich kann es spüren. Hey, wir müssen reden. Da gibt es nichts zu reden. Kapier's. Es ist aus. Du irrst dich gewaltig. Ich bin nicht fertig. Ich muss ihn jetzt stoppen. Ich schrei gleich. Oh, jetzt kriegst du... Oh! Danke. Jetzt tut er keinem mehr was. Nein. Sí, yo quería hacerlo. ¿Tienes alguien que me pueda...? Ich habe ihn mit ihr verkuppelt, aber es ist irgendwie komisch. Er ist... Verheiratet? Nein. Ich glaube, er hatte noch nie eine Frau. Was? Er ist 27 und...
Nikki, hey, ich weiß, die Party läuft schon. Sie ist fast vorbei. Wo bist du? Ich bin unterwegs. Ah, du machst mich irre. Jackson hat sich wirklich darauf gefreut. Bitte beeil dich. Du fehlst uns. Ihr mir auch. Bin bei dir. Sorry, ich muss da ran. Ich sehe euch bald. Hey, nicht so nah, bitte. Gut, du bist raus. Hey, wenn du mal eine Karre brauchst, ruf mich an. Ich erledige das für dich. Gerauchte Autos? Willst du lieber zu einem richtigen Autohändler gehen? Ich stelle keine Fragen und der Typ besorgt mir jedes Auto. Und dir auch, wenn du willst. Na, vielleicht. Wie geht's Maurice denn so? Oh, dem geht es ganz wunderbar. Ich werde ihn an meinem Ablegeplatz ablegen. Ich brauche ihn lebend, Jordi. Ja, lebend. Na klar. Entspricht nicht deinem Naturell. Ich würde ihn abknallen und gut, aber hey, du bezahlst. Ich halte ihn am Leben, solange du willst. Ich will schließlich meinen Check. Knock you out, I'm big in the paint. Little boy box you out. I got the key and I'ma lock you out. Never work in this town again, clock you out. I'm like the Black Mama and Dalai Lama. You drama smoothies, you boys fruity. I'm kissing babies and Santa boobies. His Hancock or your baby mama be trying to screw me. I give his clothes to Christmas, Santa trying to sue me. I'm most the way I part the waters. It worked the mothers and fathers, boy. I started all the shit. I've been slaughtering cribs since I escaped abortion. My whole circle got money. Die Gruppe sagte, dass sogenannte Auftragshacker das System leicht für den Höchstbietenden manipulieren könnten, auch für Terroristen. Das Rathaus und die Vollzugsbehörden widersprechen dem und sagen, die Gruppe spiele leichtfertig mit Ängsten. DedSec beschreibt sich dagegen als den modernen Kanarienvogel im Minenschacht. Ja, schon, aber... Okay. Confidential lying is the same damn thing you used on. Confidential lying is the same damn thing you used on me. Keeping your words to yourself is words and screaming painfully. Honestly, I can't say why. Eine Hackergruppe, die sich selbst DedSec nennt, warnte die Bürger, dass das CTOS anfällig für Angriffe von außen sei. Die Gruppe sagte, dass sogenannte Auftragshacker das System leicht für den Höchstbietenden manipulieren könnten, auch für Terroristen. Das Rathaus und die Vollzugsbehörden widersprechen dem und sagen, die Gruppe spiele leichtfertig mit Ängsten. DedSec beschreibt sich dagegen als den modernen Kanarienvogel im Minenschacht. I knew this black chick, fly as fuck, had niggas lining up, begging for a slice of that pie, buying designer stuff. She had it going on, call her a Mac, cause they never got the part of the sack. Just give me that, was a motto, played all these goofy niggas like the lotto, till David came and roped to the end. Her closest friends started noticing the shit, and it's Smith, he started a course with the yay, but then to the horse he switched. Now I need her, when David always beat her, one strong woman, no more. Cold. Ein paar Fixer brauchen eine Ablenkung. Ich locke die Cops raus und spiele den Köder. Klingt nach einem sauberen Job.
Leitstelle. Das CTOS hat Verdächtigen lokalisiert. Übermittle Koordinaten. Verdächtiger ist vor Ort. Wir sehen ihn. Alle Einheiten, CTOS-Scan beendet. Position des Verdächtigen wird übermittelt. Verdammt, wo ist der bloß hin? Wir haben ihn verloren. Das war's für heute.
hat den Verdächtigen lokalisiert und markiert. Der Scheißkerl kann sich nicht ewig freuen. Haben Verdächtigen verloren. An alle Einheiten, CTOS-Scan erfolgreich, Verdächtiger lokalisiert und markiert. Versuch ihn zu kriegen! Ich hab Probleme! Bleiben Sie, wo Sie sind! Wir müssen ihn platt machen, fallen in die Seite, Achtung! Anhalten, ich wiederhole, halten Sie an! Hört zu, Leute, ich ramme ihn, bleibt dran! Stopp! LS hier 961 da, wir fordern Unterstützung an. Streife ausgeschaltet! Check die Überführung. Kacke hat. An alle Einheiten. Luftunterstützung ist unterwegs. Biegen Sie auf und fahren Sie sofort ran.
mal noch einen Wagen. Der Kerl riecht nach Ärger. Verstanden. Ein Wagen ist auf dem Weg zum Verdächtigen. Der Scheißkerl kann sich nicht ewig vor. Zentrale Verdächtiger nicht mehr in Sicht. Gesuchter ist entkommen. Gebt sofort ein Täterprofil in Umlauf. Ich war seit der Beerdigung nicht mehr bei Nikki. Bin ich soweit. Bei Jacks letzter Party sang Lina ein schiefes Happy Birthday. Laut und hemmungslos. Jetzt fürchte ich die Stille. No sabe administrar nada. Hey, langsamer. Sie sind wohl hinten im Garten. Okay. Dann los. Wie alt wirst du heute? 10. Nein, du bist noch 9. Nein, 10. 9. 10. 9. 10. Gut. Wenn das so ist, gibt's 10-mal. Geburtstagskitzeln. Was? 1, 2, Stopp. 3, Mom. 4, 5, Halt. 6, Mom. 7, 8, 10. 9. 10. 10. Warte mal bitte. Also, ein ganzes Jahr und... Zu spät. Ja, tut mir leid, Nick. Wirklich. Komm her. Lass dich mal ansehen. Du wirkst älter. Ah, nett. Vielen Dank auch. Ist sein erster Geburtstag ohne Lina. Wie geht es ihm? Redet immer noch mit keinem außer mir. Yolanda sagt, es sei seine Art, etwas Kontrolle zu behalten. Yolanda? Seine Therapeutin. Und sie hilft ihm. Es läuft gut. Nur halt langsam. Es ist schwer, aber wir schaffen das. Hm. Jax. Hey. Ich komme zu spät. Kriege ich eine Umarmung? Wow. Bist du groß. Hey, was hast du denn da? Wow, der Heiler. Cool. Hast ihm was Echtes geschenkt, hm? Bring deine Spielsachen hoch. Ich will mit deinem Onkel reden. Ja, ich komme sofort nach. Das ist wichtig, dass du hier bist. Aber ich muss sicher sein, dass sich was geändert hat. Ich verspreche es.
Du und Jax. Ihr seid die wichtigsten Menschen für mich. Ich werde nie aufhören, auf euch aufzupassen. Stets der große Bruder, hm? Das letzte Mal, als ich hier war Linas Geburtstag. Jackson himmelte sie an. Wie wir alle. Du hast das Beste verpasst. Die Kinder haben Rächer gespielt. Diesen Typ imitiert, der ständig im Fernsehen ist. Lass mich raten. Jax war der Rächer. Nein, sie waren alle der Rächer und ich war der einzige Gangster, aber ich war echt böse. Und hab's ihnen gezeigt. Ich hätte früher kommen sollen. Dann hätte ich sie gewarnt. Legt euch nicht mit Nikki an. Ich weiß noch, du und Mom, ihr wart furchtbar krank. Aber Dad bestand drauf, sein Sohn muss eine Geburtstagstorte bekommen. Das Ding war einfach abscheulich. Verbrannt und windschief. Genauso war Dad immer. Er hat nicht alles richtig gemacht, aber die Familie war ihm heilig. Oh, entschuldige, ich plappere. Ach, ehrlich? Ach, nein, ich will Sie nicht unterbrechen. Hören Sie, die Polizei kann den Anruf verfolgen. Ich weiß, wo du wohnst. Sind denn alle Schlösser in Ordnung? Wer sind Sie? Und was wollen Sie? Fühlst du dich sicher, Nikki? Wer war das? Völlig unwichtig. Nur ein dummer Streich. Sowas kommt vor. Meinst du, das ist stabil genug? Und, hast du die Stimme erkannt? Ach Gott, Aiden, lass es doch. Es ist gut. Gut? Er glaubt, er kann hier einfach rein. Woher willst du wissen, was er glaubt? Du überprüfst die Schlösser. Hör mal, ich schaff das schon allein. Wir brauchen deine Hilfe nicht. Nikki, ich kann den Typ finden. Okay, pass auf, Aiden. Du hast dich nicht verändert. Wir brauchen deine Hilfe nicht. Hör bitte auf, unsere Probleme zu lösen. Denn wenn du es versuchst, machst du es nur schlimmer. Besser, ich gehe. Ja, das ist eine gute Idee. Verarscht Leute am Telefon. Mal sehen, wie gut du das findest, wenn ich dich aufspüre. Da bist du ja. Mist. Er will abhauen. Das ist meine größte Angst. Dass meine Familie hier bedroht wird. Ja. Tut mir leid. Hab überreagiert. Du machst mich manchmal echt wahnsinnig. Aha. Komm zurück, okay? Ich verspreche, ich flippe nicht wieder aus. Aiden? Du verfolgst diesen Spinner, oder? Du verfolgst ihn also gerade. Das glaube ich ja nicht. So ist das nicht. Hör auf, den Helden zu spielen, Aiden. Lass es einfach. Lass was? Ja, die Verbindung ist schlecht. Ich kann dich nicht hören. Du kannst mich genau hören. Du musst jetzt sofort aufhören. Ja, hallo? Bist du noch da? Ich höre nichts. Ich muss los. Oh!
erste Jahr kann ich ja kaum glauben, dass sie mich für einen Telefonstreich bezahlen. Nikki Pierce, ja? Ich werde die Schlösser erwähnen. Und das Kind. Aber es fühlt sich falsch an. Darum geht es ja. Jemand hat dieses Arschloch bezahlt, um Nikki zu belästigen. Wer würde für so etwas bezahlen? Hey, bist du weiter mit DedSec? Ich brauche die CTOS-Hacks. Ja, ich bin noch dran. Die überprüfen dich. Gib mir Zeit. Okay, dann brauche ich deine Hilfe. Kannst du einen Anruf tracen? Kann ich meinem besten Kunden absagen? Moment. Worum geht es hier genau? Um einen Kerl, der meine Familie bedroht. Ich will wissen, wer ihn bezahlt. Also der Anruf kam irgendwo aus dem Loop-Bezirk. Mehr kann ich leider nicht sagen. Okay. Angenommen, ich hacke das CTOS im Loop. Dann sollte ich den Anrufer ausfindig machen können. Tun wir das. Bloom baut gerade ein neues Kontrollzentrum im Loop. Das ist perfekt. DedSec hat schon versucht, das Zentrum anzugreifen. Ohne Erfolg. Und jetzt wird es noch stärker bewacht. Das wird also nicht einfach. Sei vorsichtig. Du klingst wie meine Schwester. Bleib cool. Ich bin bewaffnet und gefährlich. Ach, was zum Teufel! Auf keinen Fall. Bloom heuert private Unternehmen an, um die CTOS-Zentren zu bewachen. Die sind sicher gut ausgerüstet und haben Lust auf Action. Ich bin bereit. Was zum Henker? Oh, nicht gut, nicht gut.